Guten Morgen zusammen. Ich bin heute mal wieder immer noch auf Fehmarn unterwegs und gestern bei einem Abendspaziergang habe ich gesehen, dass auf diesem Deich hier sehr viele Kaninchen rumlaufen, die hier in den Dünen ihre Bauten gegraben haben. Und ich habe schon lange keine Kaninchen mehr gefilmt und würde das gerne heute machen. Außerdem natürlich jede Menge Vögel. Es ist früh, die Sonne kommt, glaube ich, gleich hinter diesen Wolken hervor. Es war ein traumhafter Sonnenaufgang mit ein bisschen Bodennebel und so richtig schön herbstlich. Schauen wir mal, was passiert. Kaninchen sind ja nicht nur kleiner als Hasen und haben nicht nur kürzere Ohren, sie bauen auch Bauten, statt einfach in Sassen zu liegen. Diese Bauten, kleine Höhlen irgendwo in der Düne oder hier am Deich, die sind auch teilweise sehr wertvoll für Nachmieter. Zum Beispiel die Brandgans, aber auch der Steinschmätzer, die brüten ganz gerne in genau sowas. Und da sieht man mal wieder, wie verschiedene Arten miteinander vernetzt sind, voneinander profitieren, teilweise auch voneinander abhängig sind und wie groß die Auswirkungen auf ein bestimmtes Ökosystem wären, wenn einer dieser Akteure auf einmal verschwindet, sei es durch Verfolgung durch den Menschen, sei es durch Lebensraumzerstörung, durch Klimawandel oder sonst irgendwie. Bei manchen Arten weiß man das ganz gut, wie die miteinander verknüpft sind und ja, kann dementsprechend besser schützen. Bei anderen Arten weiß man überhaupt gar nicht, was die Auswirkungen des menschlichen Handels sind, wenn diese oder jene Art verschwinden würde. Teilweise sind die Arten ja auch nur ganz klein oder ganz unauffällig, aber trotzdem ist ihre Wirkung im Ökosystem, ihre Funktion extrem wichtig. In diesem konkreten Fall hier profitieren dann zum Beispiel der Steinschmätzer oder die Brandgans von der Einführung des Kaninchens. Das Wildkaninchen ist ja eigentlich eine Art, die ja von der Iberischen Halbinsel von Südfrankreich kommt und hier, aber auch an vielen anderen Stellen der Welt vom Menschen ausgesiedelt oder ja, ausgesetzt wurde und sich dort extrem stark weiter verbreitet hat. Ich kenne mich da jetzt leider nicht so gut aus, aber an manchen Stellen, zum Beispiel in Nordamerika, aber auch in Australien und Neuseeland, da war die Einführung des Kaninchens auch mit sehr großen ökologischen Problemen verbunden. Die Ostsee ist schon was richtig Schönes. Nicht nur landschaftlich schön, sondern auch die Natur gefällt mir immer wieder sehr gut. Hier draußen sitzt irgendwo ein Mittelsäger, den ich bei seinem Frühputz, bei seiner Gefiederpflege beobachten konnte. Ich bin jetzt wieder so ein Stückchen ins Hinterland und habe mich dort zurückgezogen, während hier gerade, keine Ahnung, ein paar hundert Graugänse einfliegen auf so einen kleinen Tümpel. Da ist noch richtig was los. Das ist allerdings im Gegenlicht und ja, ich habe mein Spektiv nicht dabei. Die Distanzen sind relativ hoch, aber man hört dunkle Wasserläufer, Rotschenkel, Kiebitz, große Brachvögel und da ist sicherlich noch einiges mehr. Was ich allerdings sagen möchte ist, hier vorne am Wasser waren gerade noch mal so 200-300 Kormorane und eben auch 2 Fischer. Ich grüße immer eigentlich alle und ja, wenn man dann auch noch mit so einer Kanone hier rumläuft, dann wird man halt auch immer angesprochen. Bin mit beiden nacheinander ins Gespräch gekommen und beide hatten heute noch nichts gefangen und geben die Schuld dem Kormoran. Die Ostsee hat keine Fische mehr, weil der Kormoran ist wieder zurück. Und ja, früher bin ich da, glaube ich, einfach immer vorbeigelaufen, habe sowas einfach irgendwie, ja, und bin weitergelaufen. Mittlerweile traue ich mir dazu, auch ja, sozusagen das Ganze ein bisschen anders einzuschätzen und mit den Leuten auch ins Gespräch zu gehen. Anders gibt man denen ja fast gar nicht die Möglichkeit, ihr eigenes Verhalten nochmal zu reflektieren. Keine Ahnung. Die Ostsee ist ökologisch deshalb
also unter Wasser, so tot, weil zum einen der Sauerstoffaustausch, der Frischwasseraustausch fehlt. Das Ganze verstärkt sich durch den Klimawandel. Außerdem haben wir eine immense Überfischung. Natürlich ist auch der Kormoran häufiger geworden, aber wenn man die menschlichen Aktivitäten mal mit dem Kormoran vergleicht, dann sieht man da doch relativ schnell, wo das Problem eigentlich liegt. Doch statt sich selbst oder sozusagen dem Menschen den Fehler einzugestehen oder die Ursache an dem Rückgang einzugestehen, ist es halt der Kormoran, der in derselben Zeit zugenommen hat. Finde ich, ist ein bisschen schwach, zumal was wäre die Lösung, jetzt Kormorane zu bejagen, von denen man auch weiß, dass gerade im Winter sehr viele Zugzügler kommen, sprich man würde die Brutvögel gar nicht eindämmen. Es wäre ethisch, tierethisch völlig unmoralisch. Hier fliegen jetzt auch noch ein paar Wartvögel weg. Ja, es ist einfach nicht sinnvoll, sowas zu machen. Aber vielleicht habe ich ja bei dem einen oder anderen Fischer oder Angler hier gerade, das sind ja alles Hobbyangler, die machen das ja auch nicht mal beruflich, etwas bewirken können, indem ich gesagt habe, dass der Kormoran schon ein bisschen länger da ist als der Mensch. Der ist nur deshalb so selten gewesen, weil er eben vom Menschen bejagt wurde und ist jetzt wieder auf dem Niveau, wo er früher ohne die Bejagung des Menschen schon war. Also irgendwas passt da nicht, wenn die Fischbestände vor Hunderten von Jahren überhaupt keine Rückgänge verzeichnet haben und jetzt auf einmal, wenn der Kormoran wieder auf dem Stand von früher ist, dass das dann ein Problem ist. Ich denke mal, ihr wisst da besser Bescheid. Ich bin da mittlerweile an dem Punkt angelangt, wo ich mit solchen Leuten auch, was heißt in die Diskussion gehe, aber halt einfach sozusagen falsche Informationen nicht unkommentiert lasse, dabei natürlich immer freundlich bleibe. Schaut euch mal an, wie schön diese Spinnenweben hier alle aussehen, mit dem Tau drin. Wow, richtig, richtig schön. Die Natur hat hier richtig, richtig gezaubert. Es wurde dann immer wärmer und die Sonne stand höher am Himmel. Zeit aufzubrechen und zu frühstücken. Nachmittags bei einer Radtour habe ich noch einige Wartvögel entdecken können. Kampfläufer zeigten sich mit ihrer warmen Brustfärbung und dem kurzen Schnabel. Besonders habe ich mich allerdings über die Sichelstrandläufer gefreut, die kurz kooperativ waren. Man erkennt sie unter anderem an ihrem sichelförmigen, langen, nach unten gebogenen Schnabel. Dann ging es auf die Fähre nach Dänemark und weiter nach Schweden. Wenn ihr wissen wollt, wie es mit der Skandinavienreise weiterging, könnt ihr als Kanalmitglieder schon die restlichen Videos der Schwedenserie sehen. Ansonsten müsst ihr euch noch ein wenig gedulden, bis sie für alle verfügbar sind. Ich danke euch fürs Zuschauen, tschüss und bis zum nächsten Mal.